Lukas Podolski – liebevolle Worte zum siebten Hochzeitstag Rührende Einblicke in das Privatleben eines Fußballhunden! Als fester Bestandteil der deutschen Nationalfahrt-Star-Kicker und Fan-Liebling Lukas Podolski seine Sportkarriere 2014 mit dem WM-Titel gekrönt. Bei der diesjährigen Weltmeisterschaft wird er nun zum ersten Mal seit 2004 nicht für Deutschland über den Platz laufen. Doch von Melancholie keine Spur der gebürtige Pole lässt es sich mit seiner Familie so richtig gut gehen. Anlässlich seines siebten Hochzeitstages widmete er seiner Frau Monika jetzt ein paar zuckersüße Zeilen. Da wird selbst das härteste Sportler-Herzweich. Poldi rühmt sich längst nicht nur mit seinen beruflichen Erfolgen, sondern postet immer wieder stolz Schnappschüsse von seinem blühenden Familienleben. Zuletzt entzückte der Ehemann und zweifach Dadi auf Instagram mit einem Fotoposting, das seine Liebste dahin schmelzen lassen durfte. Das Bild zeigt ihn und Monika mit Kussmund am Strand und wird begleitet von rührenden Worten an seine Frau, vor sieben Jahren haben wir ja zueinander gesagt. Du bist meine wunderschöne Frau und viel wichtiger, die beste Mutter meiner Kinder. Zudem folgte noch ein Herz und die Haastagsraute Familie und traute Liebe den Komplimenten des 33-Jährigen. Auch Momentaufnahmen mit seinen Kindern Luis und Ma zeugen vom Stolz des glücklichen Podolski-Familienoberhaupts, ob mit den Kids im Bett oder mit seiner kleinen Prinzessin am Strand auf vielen Bildern zeigt sich der Ballprofi den Fans immer wieder von seiner zahmen Seite. Untertitelung des ZDF, 2020